Der Holer. Hol über, hätte ich mal gesagt. Landwirtschaftliche Maschine dann auch hier noch in Aktion. Leider ist nicht vergönnlich, sondern während der Funkstrecke dort noch ein bisschen rüber zu gehen, um das auch ein bisschen näher für Sie zu beleuchten. Aber wir bleiben einfach mal vorne ein bisschen vor Ort. Ich glaube, das kann man von jedem Standort aus auf jeden Fall auch noch gut sehen. Und der Sohnemann zieht den